Ich erinnere mich genau, der Rotfolie und auch der Kau bisweilen gerne was gemacht in San Marco. Bei der Nacht, bei Martisette und rotem Wein verspeiste man manch Müdelein. Don Corleone, der Bürgermeister von Eupen, ist er da. Herr Coconiconi, guten Abend. Ich bin vom Stadtrat bevollmächtigt, einen kleinen Anschlag auf Sie zu verüben. Weil wir haben, wenn wir unsere Stadtratsversammlungen in der Nacht beendet haben, sind wir steif vor Hunger und es ist alles zu und ich kann den Frau Schenkelchen mit dem Lasso ehrlich gesagt nicht mehr sehen. Und daher die Frage, ob Sie nicht die italienische Küche nach Alpen tragen könnten und ein Restaurant da eröffnen. Weil unsere Frauen kochen uns in der Nacht nichts mehr. Du kommst in mein Haus und jammerst, dass eure Frauen nicht gleich kochen. Und ich soll es regeln. Ja, Herr Coccolicone, also wenn das möglich wäre, dann lasse ich die Polizeistunde sausen und küsse Ihren Ring. Meister Wart Aldo, ich glaube, wenn du 30 Jahre schon nicht mehr hier bist, da sagen sie trotzdem alle mal noch sehr lang am Aldo. Der Nodeles war denn auf, jeden Tag von mittags bis 4 Uhr des Nachts, sehr zur Freude von vielen, aber nicht von allen. Es Montag sind die Blumen toll mit dicken weißen Soße. Hör mich auf mit diesem Wartung. Der Mann, der will nur noch Nudeln. Dienstag sind die Rosen voll mit dicker weißer Soße. Minestrone würde feine Eier sonntags. Die kann man aus. Mittwoch sind die grüne dicke Bohnen mit dicker weißer Soße. Wir sind süchtig nach Nudeln, süchtig. Donnerstag sind die schwarze Wurzel mit dicker weißer Soße. Ja, ich überrasche Mama immer mit Gemüse, mit dicker Sauce. Oder Freitag sind es dicke weiße Sauce, mit dicker weiße Sauce. Nächstes Jahr ist dein Laden sowieso dicht. Da geht doch kein Mensch hin. Und dann machen wir ein Restaurant auf, wo er so richtig lecker ist. Das ist dann auch nicht gut. Sopra i tetti un aeroplano che se ne va. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e lungo per me. Mi accorgo di non avere più risorse senza di te. E allora io quasi quasi prendo il treno e vengo, vengo da te. Pensieri all'incontrario.